Hallo und herzlich willkommen, meine lieben Freunde, zu dieser Anime-Review. Heute geht es, ihr seht es hier bereits, um die sechsteilige OVA Murder Princess aus dem Studio B-Train Production, einem Tochterunternehmen von Production IG. Wie ich diesen Titel gefunden habe, was ich auszusetzen habe, was ich gut fand und dergleichen erfahrt ihr heute in diesem Video. Viel Spaß! Murder Princess handelt von Kopfgeldjägerin Phyllis und Prinzessin Alita, welche im Königreich Vorland leben. Nach einem Staatsstreich wurde der König und sein Hofstaat von dem ehemaligen Hofwissenschaftler Professor Akamishi und seinen Killerpuppen ermordet. Nur Prinzessin Alita konnte dem Gemetzel entkommen. Auf ihrer Flucht stößt sie mit der Kopfgeldjägerin Phyllis zusammen, ein Ereignis folgt dem nächsten und so stürzen beide von einer Klippe in die Tiefe. Dabei vertauschen sich ihre Seelen, woraufhin Phyllis nun als Prinzessin Alita zur Murder Princess wird und sich daran macht, das Königreich zurückzuerobern. Die insgesamt 6 OVA-Episoden mit einer Gesamtlaufzeit von ca. 150 Minuten entstanden unter der Regie von Dragoner Academy Episodendirektor Tomoyuki Kurokawa. Für das Charakterdesign war Samurai Flamenco Charakterdesigner Yoshimitsu Yamashita zuständig. Erstmals erschien Murder Princess 2008 unter Kase Anime in Deutschland, also vor 24 Jahren. Hardball Films veröffentlichte den Anime erstmals hierzulande auf Blu-ray. Das Animationswerk Murder Princess bietet zwar eine grundlegend interessante Geschichte, welche allerdings eine viel zu rasante Erzählweise an den Tag legt und nahezu die gesamte Handlung abbrennt, ohne wirkliche Hintergrundgeschichten oder gar Informationen zur Welt zuzulassen. Des Weiteren schafft die Geschichte keine nennenswerte Spannungsbogen aufzubauen, welches das Resultat der viel zu schnellen Erzählweise war. Die angedeutete Liebesbeziehung der beiden Hauptcharaktere fand ich im Übrigen ganz nett. Gegen Ende kam schließlich noch ein recht einfacher und fast schon stereotypischer Plot-Twist dazu, welcher allerdings etwas Schwung in die Geschichte brachte. Alles in allem war die Geschichte aber nichts Besonderes. Leider. An sich ist die Prämisse, dass zwei grundverschiedene Personen, hier eben eine Kopfgeldjägerin und eine Prinzessin, die Körper tauschen, etwas grundsätzlich Potenzialträchtiges. Dies wird auch im Anime sehr gut herübergebracht. Doch durch die schnelle Erzählweise leidet diese deutlich darunter. Mit dem Potenzial dieser Prämisse hätten die Verantwortlichen hier und da einige kuriose oder gar schockierende Ereignisse einbauen können, wodurch auch die Welt und das Setting mehr abgebildet werden hätten können. Doch so hätte man genauso gut auf den Körpertausch verzichten können. Denn ein Mehrwert bietet der innerhalb der Geschichte nicht wirklich. Murder Princess strotzt vor klischeehaften Stereotypen. Dies würde ich gerne sagen. Allerdings haben bis auf die Hauptcharaktere, Phyllis und Alita, keine Charaktere überhaupt nennenswerte Eigenschaften. Wir haben zwar die typischen Helfer wie Pete und Dominikov sowie Anna und Yua und auch einen bösen Wissenschaftler, doch diese haben so wenig Tiefgang und düppeln neben der Geschichte her, dass sie wortwörtlich am Ende spurlos verschwinden, als hätten sie nie existiert. Es ist traurig, dass dieses Werk so wenig Wert auf die Charakterentwicklung legte, dabei waren bei vielen Charakteren so viel Potenzial vorhanden. Obwohl Murder Princess nun 25 Jahre auf dem Buckel hat, zeigt sich die Blu-ray-Variante nach wie vor von ihrer schönsten Seite. Eine passende Farbgestaltung gepaart mit gut gesetzten Kontrasten sowie allgemeine ausgefallene Charakterdesigns sind der Schlüssel dieses Werkes, um den Zuschauer zu unterhalten. Dabei wurde zwar Wert auf Details gelegt, die Hintergründe wurden allerdings auch hier vernachlässigt. Bezogen auf die Animation hat Yoshimitsu Yamashita sehr gute Arbeit geleistet. Die Charaktere bewegen sich flüssig, die Animationen an sich sind schön anzuschauen und es gibt auch keine Ruckler während den Kämpfen. Animationstechnisch also wirklich nichts auszusetzen. Für die musikalische Untermalung war Yasufumi Fukuda zusammen mit Soundregisseur Hajime Takakuwa zuständig. Beide schafften es, eine gelungene Untermalung für den Anime in den entscheidenden Momenten zu liefern. Dies in Verbindung mit Back-Ons Opening Hakari Sasuhu sowie dem Ending Naked Flower von Romi Park schaffen ein musikalisches, abgerundetes Bild abzuliefern. Für die deutsche Umsetzung der Synchronisation war das Synchronstudio VSI Synchron in Berlin zuständig, sowohl für die Dialogregie wie auch für das Dialogbuch war Bea Pfeiffer zuständig,
welche es schaffte, für die 12 namhaft genannten Synchronsprecher authentische Sätze zu schreiben. Aber nicht nur die Dialoge waren authentisch. Auch die Stimmen hinter diesen klangen nicht gekünstelt oder gar verstellt. Zwar sind viele Namen hier vertreten, welche nicht mehr so bekannt sind, aber zum Beispiel hört man in Murder Princess Tilo Schmitz als Pete Armstrong. Tilo ist unter anderem die deutsche Stimme von Baihumon in Digimon Tamers, Abokylamon in Digimon und Digi aus Es war einmal der Weltraum. Aber auch ein Sven Gerhardt ist hier vertreten. Und zwar als Kate Forland, also dem schwarzen Ritter und Bruder von Alita. Apropos Alita. Diese wird in einer Doppelrolle mit dem Charakter Felice von Sarah Riedel, der deutschen Stimme von Kudamon in Digimon Data Squad, gesprochen. Insgesamt gefielen mir die deutschen Stimmen sehr. Man sieht hier wieder einmal, dass auch vor unserer jetzigen Zeit die deutschen Anime-Sprecher ihr Bestes gaben, um ein gelungenes Abenteuer zu bieten. Wie ist also meine Meinung zu Murder Princess? Der Anime ist bei weitem kein perfektes Werk. Die Geschichte ist viel zu rasant erzählt, es gibt keinen Spannungsbogen, der Plot ist ebenfalls nicht mehr innovativ und auch das Setting ist nicht sehr gut ausgebaut worden. Gerade die schnelle, ja fast schon rasante Abwicklung der Geschichte führt zu Defiziten bei den Charakterentwicklungen und der Spannung der allgemeinen Handlung. Dennoch haben mich die knapp 150 Minuten sehr unterhalten. Vor allem die niedlichen Designs von Anna und Yuna gefielen mir. Und Arita sah so cool aus bei den Kämpfen. Also, Murder Princess unterhält, mehr aber auch nicht. Das war unsere Review zu Murder Princess. Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Wenn ja, würde ich mich über einen Daumen nach oben, Kommentar in den Kommentaren sowie einem Abo sehr freuen. Aktiviert auch unbedingt die Glocke, um kein Video mehr zu verpassen und stellt sie manuell auf alle Benachrichtigungen ein. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Macht's nicht gut, macht's besser. Ciao.